Geheimnisse des Reiches den Unmündigen offenbart. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erzählte Jesus der Menge das folgende Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Mann, der guten Samen auf seinen Acker säte. Während nun die Leute schliefen, kam sein Feind, säte Unkraut unter den Weizen und ging wieder weg. Als die Saat aufging und sich die Ähren bildeten, kam auch das Unkraut zum Vorschein. Da gingen die Knechte zu den Gutsherren und sagten: Herr, hast du nicht guten Samen auf deinen Acker gesät? Woher kommt dann das Unkraut? Er antwortete: Das hat dein Feind von mir getan. Da sagten die Knechte zu ihm: Sollen wir gehen und es ausreißen? Er entgegnete: Nein, sonst reißt ihr zusammen mit dem Unkraut auch den Weizen aus. Lasst beides wachsen bis zur Ernte. Wenn dann die Zeit der Ernte da ist, werde ich den Arbeitern sagen: Sammelt zuerst das Unkraut und bindet es in Bündeln, um es zu verbrennen. Den Weizen aber bringt in meine Scheune. Er erzählte ihnen ein weiteres Gleichnis und sagte: Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Senfkorn, das ein Mann auf seinen Acker säte. Es ist das kleinste von allen Samenkörnern. Sobald es aber hochgewachsen ist es größer als die anderen Gewächse und wird zu einem Baum, sodass die Vögel des Himmels kommen und in seinen Zweigen nisten. Und er erzählt ihnen noch ein Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit dem Sauerteig, den eine Frau unter einen großen Trog Mehl mischte, bis das Ganze durchsäuert war. Dies alles sagte Jesus der Menschenmenge durch Gleichnisse. Er redete nur in Gleichnissen zu ihnen. Damit sollte sich erfüllen, was durch den Propheten gesagt worden ist. Ich öffne meinen Mund und rede in Gleichnissen. Ich verkünde, was seit der Schöpfung verborgen war. Dann verließ er die Menge und ging nach Hause. Und seine Jünger kamen zu ihm und sagten: Erkläre uns das Gleichnis vom Unkraut auf dem Acker. Er antwortete: Der Mann, der den guten Samen sät, ist der Menschensohn. Der Acker ist die Welt. Der gute Samen, das sind die Söhne des Reiches. Das Unkraut sind die Söhne des Bösen. Der Feind, der es gesät hat, ist der Teufel. Die Ernte ist das Ende der Welt. Die Arbeiter bei dieser Ernte sind die Engel. Wie nun das Unkraut aufgesammelt und im Feuer verbrannt wird, so wird es auch am Ende der Welt sein. Der Menschensohn wird seine Engel aussenden und sie werden aus seinem Reich alle zusammenholen, die andere verführt und Gottes Gesetz übertreten haben, und werden sie in den Ofen werfen, in dem das Feuer brennt. Dort werden sie heulen und mit den Zähnen knirschen. Dann werden die Gerechten im Reich ihres Vaters wie die Sonne leuchten. Wer Ohren hat, der höre. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Der Menschensohn wird seine Engel aussenden und
Sie werden aus seinem Reich alle zusammenholen, die andere verführt und Gottes Gesetz übertreten haben. Und werden sie in den Ofen werfen, in dem das Feuer brennt. Es ist die Hölle, von der Jesus spricht. Und wenn wir durch unser Reden und Handeln andere zum Übertreten des Gesetzes verführen, dann fällt das auf uns zurück. Deshalb gibt es auch zwei Gerichte. Das erste, wenn man stirbt, gleich augenblicklich für das, was man persönlich angestellt hat und nicht gebeichtet hat. Und das zweite, das allgemeine Gericht. Allgemein deshalb, weil es alle Folgen, also das gesamte Weltgeschehen, nicht nur ich persönlich, sondern das Weltgeschehen ist eine Ansammlung von Folgeerscheinungen von anderen Menschen. Jedes Wort, jede Tat hat eine Folgeerscheinung in den Seelen der Menschen. Und das Allgemeine ist dann das, was dann am Endgericht praktisch dann vom Herrn gerichtet wird. Natürlich am Ende der Zeiten, denn erst am Ende der Zeiten ist sichtbar, was die Folgeerscheinungen unseres Denken, Redens und Tuns ist. Vorher geht ja der Prozess noch weiter. Deshalb ist es wichtig, dass wir uns bewusst sind, wir sind vom Herrn ausgesät. Oder eben nicht. Die Frage ist, bin ich Unkraut, bin ich Weizen? Wer würde es ertragen, wenn man ihm sagt, du bist eigentlich ein Unkraut? Das, was du denkst, redest und tust, das kommt nicht vom Herrn. Ich denke, die meisten würden empört aufbrausen oder beleidigt sein. Aber Jesus stellt uns alle vor diese Frage. Er erzählt dieses Gleichnis ja nicht deshalb, damit wir sagen können, ja, man ist so, wie man ist, ich gehöre zum Weizen und die anderen sind das Unkraut, so einfach ist es. Weil so schlecht, ich bin zwar kein Heiliger, aber so schlecht bin ich auch wieder nicht, dass ich zum Unkraut gehöre. Sondern wir alle wissen, dass wir beide Seiten in uns tragen und wessen Geisteskind wir jetzt letztlich sind. Wer kann das beurteilen? Erst am Ende der Zeiten wird all das eingesammelt werden. Der Herr erzählt dieses Gleichnis, damit wir wachsam sind. Dass wir hier nicht schlampig herumagieren und vorwerken, so wie wir es gerade meinen, sondern wachsam sind, dass wir die richtige Seite in uns bevorzugen, dass der Herr in uns, durch uns wirken kann und auch dem anderen gegenüber. Der Herr ist es, der richtet. Wir sollen das, was uns als Unkraut erscheint, nicht gewaltsam ausreißen wollen, denn das kann sein, dass wir dann auch das Gute mit ausreißen. Aber wir sollen einander
zur Umkehr ermutigen, ermahnen, aufrufen. Jesus selbst tut es mit diesen Gleichnissen und er möchte uns verwenden, dass durch uns viel wächst. Ein großer Baum, so wie das Senfkorn den ganz großen Baum hervorbringt, obwohl es selbst ganz klein ist. So sind wir oft klein in dieser Welt, unscheinbar, aber was Gott aus uns machen möchte und machen kann und es auch wird, wenn wir dazu bereit sind, das ist das ganz Große. Der riesige Senfbaum, in dem die Vögel des Himmels zur Wohnung nehmen. Trauen wir es dem Samen Gottes zu? Oder resignieren wir, geben wir auf, wir haben sowieso keine Chance? Auch der Sauerteig braucht lange Zeit und eigentlich unmerklich durchsäuert er das Ganze. Wessen Geisteskind wir sind, wird letztlich darin sichtbar, wofür wir Samen ausstreuen. Ja, weil jede Pflanze wirft ja wieder neuen Samen aus. Streuen wir den Samen des Wachstums, des Reiches Gottes aus oder der Resignation, des Glaubens oder dass sowieso alles eigentlich keinen Sinn hat. Der Herr hat uns eingepflanzt, damit durch uns das Reich Gottes ausgebreitet wird. Bitten wir die Gottesmutter. Sie ist allen voran die am fruchtbarsten ist. Sie hat den ganzen Jesus gebracht, damit sie auch uns hilft, damit durch uns der Herr sein Reich ausbreiten kann, damit wir immer die rechte Herzenshaltung haben, damit wir in allem fruchtbar sind. Amen. Vergelt's Gott.